아멘. Amen. 기도해 주셔서 어제 쾰른 지교회 설립 예배가 잘 마치게 되었습니다. Dank eurer Gebete konnte der Gründungsgottesdienst für die Kölner Ortsgemeinde gut stattfinden. 복음이 필요한 그 쾰른 현장에 오직 그리스도의 빛을 바라는 축복된 교회 되도록 우리 박전 사님과 그의 가족을 위해 기도해 주시기 바랍니다. Die Stadt Köln benötigt das Licht Christi und wir beten auch dafür, dass der Assistenzpastor Park dafür eine große Rolle spielt und ebenfalls für seine Familie. 우리가 왜 쾰른에 지교회를 세워야 합니까? Wieso mussten wir eine Ortsgemeinde in Köln gründen? 예수님께서는 모든 족속으로 제자를 삼으라고 하셨습니다. Jesus Christus sagte, geht zu allen Völkern und macht sie zu Jüngern. 사람을 끌어모으라고 하신 게 아니라 제자를 세우라고 하셨습니다. Jesus sagte nicht, dass wir die Menschenmengen holen sollen, sondern dass wir die Jüngern machen müssen. 분명히 그 현장에 그리스도의 제자로 살기로 작정된 사람들이 있을 것입니다. Auch in der Stadt Köln sollte bestimmt die Gruppen von Menschen geben, die sich beschlossen haben, für Jesus Christus zu leben. 그 제자를 세우는 교회 되시길 주님의 이름으로 Und die 축복합니다. Kölner Ortsgemeinde sollte eine zentrale Rolle dafür spielen, damit diese Menschen zu dieser Ortsgemeinde kommen können und Gnade empfangen können. 또 예수님께서는 만민에게 가라고 얘기하셨거든요. Und Jesus Christus sagte, geht zu allen Nationen. 복음이 없는 이 현장에 복음 들고 땅끝까지 가라고 하셨습니다. Und Jesus Christus hat uns befohlen, dass wir das Licht Christi, das Evangelium Christi mitnehmen müssen zu den Menschen, die ohne das Evangelium leiden. 그래서 독일 모든 현장에 하나님의 절대 망대들이 세워져서 모든 사람들이 이 복음을 듣고 구원의 축복을 누리길 주님의 이름으로 축복합니다. Damit in allen Bereichen Deutschland das Evangelium gepredigt wird, damit alle Menschen zu dem Licht Christi kommen können, dafür beten wir. 그렇다면 우리는 왜 이 시간 예배합니까? Und warum haben wir uns hier versammelt? Wieso machen wir hier den Gottesdienst? 하나님이 살아 계시기 때문에 그렇습니다. Weil Gott am Leben ist. 또 하나님께서는 예배 가운데 우리에게 말씀을 주시기 때문에 그렇습니다. Durch den Gottesdienst möchte Gott uns seine Predigt geben. 또 하나님께서는 예배하는 이 시간 하나님 나라의 일을 이루시기 때문에 그렇습니다. Durch diese Zeit des Gottesdienstes möchte Gott die Werke des Reiches Gottes in Erfüllung bringen. 지금 살아서 역사하시는 또 성령으로 함께 하시는 그 하나님의 은혜가 넘치시길 주님의 이름으로 Ich segne 축복합니다. euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr erfüllt werdet mit der Gnade Gottes. 왜냐하면 하나님은 항상 우리와 함께 하신다고 하셨습니다. Denn Gott hat uns versprochen, dass er immer mit uns sein würde. 가끔 함께 하시면 가끔 바라보면 되겠죠. Wenn Gott nur manchmal mit uns ist, dann sollten wir auch auf ihn nur manchmal schauen. 그런데 항상 함께 하신다고 하셨기 때문에 우리는 항상 주를 바라보는 겁니다. Aber da Gott uns versprochen hat, dass er mit uns sein würde für immer, deshalb sollten wir immer auf ihn schauen. 그런 가운데 우리는 그리스도 예수의 마음이라는 제목으로 하나님의 말씀을 확인하고자 합니다. Mit diesem Kontext möchten wir das Thema der heutigen Predigt bestätigen, die Gesinnung Christi Jesu. 이 말씀에는 세계 복음화 할 수 있는 비밀이 담겨 있는 말씀입니다. Und in diesem Wort können wir die Geheimnisse finden, wie wir die Welt missionieren können. 성경은 일반 사람들도 이해할 수 있는 부분이 있습니다. Und in der Bibel, es gibt Teile der Bibel, die auch gewöhnliche Menschen verstehen können. 착하게 살고 거짓말하지 말고 성실하게 살고 이런 건 불신자들도 다 이해할 수 있는 거죠. Seid nett oder seid demütig oder seid fleißig. Solche Inhalte können auch von den Ungläubigen verstanden werden. 하지만 구원받은 자만 알 수 있는 말씀이 따로 있습니다. Es gibt auch Teile in der Bibel, die nur errettete Menschen verstehen können. 더 나아가서 세계 복음화 할 사람들에게만 깨닫게 하시는 말씀이 있어요. Doch es gibt auch Inhalte, die nur die Jünger Christi erkennen können, die zur Weltevangelisation berufen sind. 그래서 똑같은 성경을 읽어도 전혀 다른 방향으로 살게 되는 Auch 겁니다. wenn wir dieselbe Inhalte der Bibel lesen, viele Menschen leben unterschiedliche Orientierungen. 여러분들은 세계 복음화할 그 축복을 누리시길 주님의 이름으로 Ich segne 축복합니다. euch im Namen des Herrn Jesus Christus, sodass ihr dafür gesegnet werdet, damit ihr die Welt missionieren könnt. 왜냐하니까 예전에 러시아가 해방되고 나서 성경을 백독한 사람이 있었어요. Als die Regierung von Sowjetunion zerbrochen wurde, es gab Menschen, die 100-mal die Bibeln durchgelesen haben. 성경을 얼마나 잘 알겠습니까? Und damit können wir bestätigen, dass diese Menschen Experten von der Bibel ist. 그런데 자기 문제는 해결이 안 돼요. Aber diese Menschen konnten jedoch von ihren eigenen Problemen nicht befreit werden. 읽기는 읽었는데 불신자들이 이해하는 그 정도밖에 몰랐던 거예요. Sie haben zwar 100-mal die Bibel durchgelesen, aber sie hatten immer noch nur die Inhalte in sich, was nur von den Ungläubigen verstanden werden konnte. 그러던 그가
이 성경 66권이 바로 예수 그리스도를 설명하는 내용이라는 걸 깨닫고 나서 이 사람은 충격을 받은 거예요. Eines Tages haben manche Menschen verstanden, dass die Hauptaussage von der Bibel für Jesus Christus da war. Und nachdem sie diese Erkennung gewonnen haben, wurden sie komplett verändert. 그러면서 성경이 새롭게 보이기 시작한 거예요. Und von dem Moment an konnten sie die Bibel ein bisschen anders betrachten. 이만큼 똑같이 읽어도 어떤 마음과 방향으로 읽느냐에 따라서 전혀 다른 내용이 되어지는 것입니다. Das Lesen der Bibel ist wichtig, aber mit welchem Kontext oder mit welcher Orientierung wir die Bibel lesen, hängt von uns ab. 왜냐하니까 바리새인들은 구약 성경 가지고 예수님 믿는 사람들을 핍박했거든요. Die Pharisäer hatten zwar das Alte Testament, aber mit dem Inhalt haben sie versucht, die Christen zu verfolgen. 그런데 초대교회는 예수님을 만나고 모든 사람을 살리는 그 축복을 누렸습니다. Die Mitglieder aus der Urgemeinde haben die Bibel Gottes empfangen und dadurch haben sie versucht, die anderen Menschen zur Rettung zu führen. 그래서 오늘 예배를 통해서 성령님께서 깨닫게 하시는 그 은혜를 누리시길 주님의 이름으로 Lass uns 축복합니다. also durch diesen Gottesdienst die Gnade des Heiligen Geistes empfangen, damit wir zu der Orientierung geführt werden können, um die anderen Menschen zur Rettung zu führen. 왜냐하면 이 주신 말씀이 실제 내 삶에 적용이 돼야 돼요. Das Wort Gottes, das, was wir empfangen haben, sollten wir in unserem Alltag anwenden können. 아무리 의사가 좋은 이야기를 해도 환자가 그 의사 말을 듣지 않으면 상관이 없는 거잖아요. Die Ärzte könnten vielleicht bei der Untersuchung oder bei der Beratung etwas Gutes aussprechen, aber wenn die Patienten nicht danach handeln würden, dann es würde gar nicht bringen, egal wie gut der Arzt eine Untersuchung gibt. 그래서 예배 속에서 말씀을 붙잡는 것이 굉장히 중요한 겁니다. Deshalb betonen wir von der Wichtigkeit von dem Gottesdienst. 뿐만 아니라 그리스도의 제자들은 그리스도의 말씀에 반응하고 움직이게 돼 Und 있어요. die Jünger Christi handeln nach dem Wort Gottes und sie reagieren nach dem Wort Gottes. 성경에는 양은 주인의 음성을 안다고 돼 있습니다. Und in der Bibel sehen wir, dass die Schafe die Stimme von dem Hirte ganz gut erkennen können. 그래서 구원받은 하나님의 사람들은 그리스도의 제자의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Wir wurden als Kinder Gottes berufen, also lass uns nach dem Wort Gottes geleitet werden. 지난주에 바울이 하나님 나라를 위해서 한 마음 한뜻 그리고 협력하라고 말씀했죠. In der letzten Predigt wurde gesagt, dass wir in Jesus Christus eine Einheit bilden sollen, dass wir das gleiche Herz tragen müssen und dass wir zusammen für das gleiche Ziel mitgehen müssen. 그러면서 오늘은 그 이유와 내용에 대해서 말하고 있습니다. Und diese Aussage wurde gesprochen und heute finden wir heraus, warum wir dies überhaupt tun müssen. 첫 번째입니다. Und heute kommen wir zur Einleitung. 구원받은 하나님의 사람들이 한 마음을 품을 수 있는 이유를 설명하고 있어요. Warum wir eines Sinnes sein können in Jesus Christus. 2장 1절에 그러므로 그리스도 안에서 무슨 권면이나 사랑의 무슨 위로나 성령의 무슨 교제나 긍휼이나 자비가 있거든. Der Vers 1 ist nun bei euch Ermahnung in Christus, ist Trost der Liebe, ist Gemeinschaft des Geistes, ist herzliche Liebe und Barmherzigkeit. 다시 말해서 그리스도 안에서 주신 말씀이 있는 사람들은 이렇게 인도받을 수 있다는 Menschen, 거예요. die das Wort von Jesus Christus in sich tragen, sie werden absolut von dem Wort Gottes geleitet. Das ist gemeint. 그리스도 안에서 하나님의 사랑을 입은 사람, 하나님의 위로를 받은 사람은 이렇게 인도받을 수 Wenn 있다는 wir 거예요. innerhalb von Jesus Christus den Trost Gottes, die Barmherzigkeit Gottes empfangen würden, dann wären wir so geleitet. 뿐만 아니라 성령의 축복을 누리고 성령 안에서 믿음의 교제를 나누고 긍휼하심과 자비하심을 누리는 사람은 이렇게 인도받을 수 있다는 거예요. Menschen, die auch die Erfüllung des Heiligen Geistes empfangen, werden den Trost Gottes erleben können und die Gemeinschaft des Geistes und die herzliche Liebe miteinander teilen können. 그래서 2절에 마음을 같이하여 같은 사랑을 가지고 뜻을 합하며 한 마음을 품으라고 말하고 있습니다. Deshalb steht es im Vers 2, so macht meine Freude dadurch vollkommen, dass ihr eines Sinnes seid, gleiche Liebe hat, einmütig und einträchtig seid. 분명히 하나님의 역사도 있지만 사단의 역사도 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. Es gibt eine Wirkung in Gott, gleichzeitig gibt es auch eine Wirkung in Satan. 분명히 우리가 그리스도 안에서 한 마음 한 뜻을 품었는데 하나 되지 못하도록 만들어요. Eigentlich wollten wir in Jesus Christus die gleiche Gesinnung, das gleiche Herz tragen, aber es gibt Inhalte oder es gibt Mächte, die uns dazu stören, damit wir diese Inhalte nicht tun können. 하나님의 말씀으로 인도받는 게 아니라 각자 자기의 소견대로 살아가게 만들죠. Anstatt von dem Wort Gottes geleitet zu werden, versuchen viele Menschen nach ihren eigenen Gedanken zu handeln. 그러다 보니까 열심히 신앙생활 하는 것 같은데
응답이 없는 거예요. Und sie leben ein gutes Glaubensleben und sie versuchen auch dafür, ihr Bestes zu tun, aber in Wirklichkeit leben sie nach ihren eigenen Gedanken. 본인은 신앙생활 하는데 하나님의 은혜가 없어져요. Sie versuchen ein Glaubensleben zu führen, aber sie leben ohne Gnade Gottes. 그래서 속지 말라고 이 말씀을 준 겁니다. Deshalb hat Paulus diese Aussage gesagt, dass wir nicht getäuscht werden sollen. 그러면서 3절에 아무 일에든지 다툼이나 허영으로 하지 말고 오직 겸손한 마음으로 각각 자기보다 남을 낮게 여기고. Im Vers 3, tut nichts aus Eigennutz oder eitler Ehre willen, sondern in Demut achte einer den anderen höher als sich selbst. 주의 일을 할 때 이렇게 하라는 거죠. Und damit ist es gemeint, dass wir solche Einstellungen in uns haben sollen, wenn wir die Arbeit Gottes tun. 근데 성경이 이렇게 얘기하는데 이렇게 안 살아요, 우리가. So spricht uns die Bibel, aber so leben wir nicht. 다른 사람보다 내가 더 나은 것처럼 착각할 때가 많죠. Wir denken, dass wir etwas höher stehen als die anderen. 다른 사람 말은 다 틀리고 내 말만 맞다고 Wir 생각하기도 해요. denken, wir machen alles richtig, anstatt für anderen zu leben. 오늘은 복음 안에서 하나님 주시는 인도를 받으시길 주님의 이름으로 Lass 축복합니다. uns durch diese heutige Zeit die Gesinnung im Evangelium erkennen und nach Gottes Willen handeln. 그러면서 4절에 각각 자기 일을 돌볼 뿐더러 또한 각각 다른 사람들의 일을 돌보아 나의 기쁨을 충만하게 하라. Und hier steht geschrieben, und ein jeder siehe nicht auf das Seine, sondern auch auf das, was dem anderen dient. 세상이 발전하면 발전할수록 나밖에 모르게 살아가요. Die Welt entwickelt sich weiter und die Menschen leben nur für sich selbst. 나, 내 것, 우리 것. Viele Menschen leben für sich, für ihre eigenen Inhalte, für ihren eigenen Eigentum und sie leben nur für ihre eigene Gruppe. 여기에 대한 배경이 창세기 3장, 6장, 11장이라는 것을 기억하셔야 돼요. Von welchem Kontext können wir solche Handlungen verstehen? Aus dem Genesis Kapitel 3, 6 und 11. 그래서 우리 아이들이 성전 안에서 자라고 하나님의 성전에서 은혜를 누리며 사는 건 굉장히 축복된 일이에요. Deshalb ist es ein großer Segen, wenn unsere Kinder in der Kirche aufwachsen und von dem Evangelium beeinflusst zu werden. 어제 보니까 진재욱 집사님하고 우리 가족들이 같이 렘넌트에 참여했어요. Gestern hatten wir den Remnant Day und dabei haben sich die Familie aus Familie Chin und auch die Kinder haben sich teilgenommen. 보니까 예린이하고 우연이가 교회 오는 걸 너무 좋아하니까 어쩔 수 없이 엄마가 Die beiden Kinder lieben es 2시간 so 반 sehr, 운전해서 오는 거예요. die Kirche zu besuchen. Deshalb können die Eltern nicht anders, als hier hinzufahren. Und sie brauchen immer 2,5 Stunden, bis hier hinzukommen. 그러고 나서 이제 끝나고 나서 교회 정리하는데 예린이하고 우연이가 같이 정리하는 거예요. Und wir haben nach dem Gottesdienst die Kirche hier aufgeräumt und die beiden Kinder haben hier auch sehr fleißig mitgeholfen. 그 우리 박영준 집사님이 잘 지도하시더라고요. Und die Diakonin Park hat dafür auch eine große Unterstützung gegeben. 작은 것 같은데요. 하나님의 성전 안에서 자란다는 건 굉장한 축복인 겁니다. Es sieht sehr kleinartig aus, aber es ist ein großer Segen, wenn wir die Gelegenheit haben, in der Kirche aufzuwachsen und auch in der Kirche von dem Evangelium beeinflusst zu werden. 사무엘이 성전에서 자랐는데 한 시대를 살릴 다윗과 같은 인물을 키워내잖아요. Der Samuel wurde auch in der Kirche aufgewachsen und als Ergebnis, er konnte einen Nachfolger erziehen wie David. 그러면서 교회 안에 이 시스템들을 보니까 세상을 살릴 수 있는 엘리트 교육의 비밀이 이 안에 다 담겨 있는 Und 거죠. wenn wir die Systeme der Kirche betrachten, dann sehen wir viele Elitebildungen, sodass unsere Remnants mit dem System aufwachsen können und als Elite aufwachsen können. 우리는 나, 내 것, 우리의 것을 위해 사는 게 아니라 하나님의 영광을 위해 사시길 주님의 이름으로 Als 축복합니다. Menschen Gottes leben wir nicht nur für uns selbst oder für unseren Eigennutz, sondern lass uns alle für die Ehre Gottes leben. 내 것만 보는 게 아니라 다른 사람의 형편도 살필 줄 아는 그런 렘넌트들이 일어나야 돼요. Wir sollten nicht für unseren Eigennutz unser Bestes tun, sondern wir müssen in der Lage sein, die Lage von anderen Menschen auch berücksichtigen zu können. 이 안에 우리 그런 렘넌트들이 자라고 있는 줄 믿습니다. Und ich glaube fest daran, dass unsere Remnants mit dieser Einstellung aufwachsen. 그러니까 렘넌트들이 부모님을 막 움직이는 것 같아요. Und ich sehe, dass unsere Remnants ihre Eltern beeinflussen. 우리 예인이하고 다은이가 움직이니까 엄마 아빠가 따라오는 것 같아요. Weil Jein und Tain unbedingt zur Kirche kommen wollen, deshalb müssen die Eltern auch hier hinfahren. 우리는 갈 수도 있고 안 갈 수도 있는데 아이들 때문에 오게 되는 거예요. Natürlich könnten wir online den Gottesdienst gemütlich machen, aber weil die Kinder unbedingt wollen, in die Kirche zu kommen, deshalb kommen sie hier zum 야, Offline-Gottesdienst. 우리 렘넌트들이 부모님을 움직일 수 있고 한 시대를 움직이는
그런 귀한 렘넌트로 자라길 주님의 이름으로 Segne 축복합니다. unsere Remnants, damit unsere Remnants so reichlich gesegnet werden können, damit sie das gesamte Zeitalter beeinflussen können und erfolgreich sein können. 그러면서 바울이 그리스도 예수의 마음을 품으라고 말합니다. Und dann spricht der Paulus, wir sollten das Herz von Jesus Christus in uns tragen. 5절에 그렇게 기록되어 있죠. So steht es im Vers 5 geschrieben. 그렇다면 그리스도 예수의 마음이 어떤 마음입니까? Und wie sollten wir das Herz Jesu Christi verstehen? 6절에 그는 근본 하나님의 본체시나 하나님과 동등됨을 취할 것으로 여기지 아니하시고 Er ist Jesus gemeint, der in göttlicher Gestalt war, hielt es nicht für einen Raub, Gott gleich zu sein. 7절에 오히려 자기를 비워 종의 형체를 가지사 사람들과 같이 되셨고 Sondern er äußerte sich selbst und nahm Knechtgestalt an, ward dem Menschen gleich und der Erscheinung nach als Mensch erkannt. 8절에 사람의 모양으로 나타나사 자기를 낮추시고 죽기까지 복종하셨으니 곧 십자가에 죽으심이라. Er erniedrigte sich selbst und ward gehorsam bis zum Tode, je zum Tode am Kreuz. 이 세 절이 시대를 변화시키는 비밀인 겁니다. Diese 3 Verse sind die Geheimnisse, um das gesamte Zeitalter zu verändern. 왜 인생에 갈등과 문제가 온다고 생각하십니까? Was denkt ihr, wieso erhalten wir jedes Mal Konflikte und Probleme im Leben? 내가 높아지려고 해서 그래요. Weil wir versuchen, höher zu werden. 성공하려고 발버둥을 치니까 갈등이 오는 Weil 거예요. wir alles dafür tun, um erfolgreich zu sein. Deshalb erhalten wir ständig die Konflikte. 오늘 그리스도 예수의 마음처럼 하나님과 동등되는데 그 동등함을 버리고 이 땅에 오신 겁니다. Und das können wir aus diesem Kontext gut verstehen. Jesus Christus war in göttlicher Gestalt, aber er erniedrigte sich. 세상 사람들은 세상에서 대접받고 세상에서 인정을 받으려고 해요. Viele Menschen möchten von der Welt gedient werden und sie möchten auch eine höhere Position erlangen. 그런데 예수님은 오히려 자기를 비워 종의 형체를 가지사 사람들과 같이 되셨다라고 기록하고 있습니다. Aber hier in dem Vers steht geschrieben, Jesus entäußerte sich selbst und nahm Knechtgestalt an, ward dem Menschen gleich und der Erscheinung nach als Mensch erkannt. 그러면서 어떻게 합니까? Und was steht noch? 사람의 모양으로 나타나사 자기를 낮추시고 죽기까지 복종하셨다라고 기록하고 있습니다. Er erniedrigte sich selbst und ward gehorsam bis zum Tode. 이렇게 신앙생활하면요 흑암이 무너져 버립니다. Wenn wir so das Glaubensleben führen, dann werden die Mächte der Dunkelheit gebrochen. 사실은 이렇게 신앙생활하면 사실은 내게 갈등이 없어요. Das ist eigentlich das Vorbild von unserem Glaubensleben. Aber weil wir immer versuchen, anders zu leben, deshalb erhalten wir ständig die Konflikte. 내가 낮아지고 죽기까지 복종하는데 무슨 갈등과 문제가 있습니까? Wenn wir uns versuchen würden, uns zu erniedrigen, wenn wir für die anderen Menschen leben, dann welche Konflikte werden wir noch haben? 자꾸 나라고 하는 것이 살아있고 내 것을 찾으려고 하고 우리 것을 찾으려고 하니까 계속 갈등이 오는 겁니다. Weil das Ich stark betont wird, weil meine Inhalte stark betont wird, weil ich nur für meinen eigenen Erfolg lebe, erhalte ich ständig die Probleme. 사도 바울은 나는 없어지고 내 안에 그리스도가 사신다고 고백했습니다. Der Apostel Paulus hat ein wichtiges Bekenntnis gegeben, das Ich sollte sterben und Christus sollte verherrlicht werden. 분명히 예수님 믿고 모든 문제가 끝났는데 아직 내 것이 남아있다 보니까 이 응답 속으로 들어가지 못하는 Ich habe dieses Evangelium empfangen und all meine Probleme wurden am Kreuz gelöst. Aber weil ich nicht daran glaube, weil ich nicht wie Jesus leben möchte, deshalb erhalte ich ständig Probleme. 그러면서 눈에 보이지 않는 흑암 세력은 나라고 하는 걸, 내 자존심이라고 하는 걸, 내 마음이라고 하는 걸 자꾸 건드리고 갈등하게 Und die 만드는 Macht Satan möchte mich die ganze Zeit beeinflussen, indem ich nur für meinen eigenen Erfolg oder für meinen Stolz lebe. 우리가 하나님의 나라에 일을 하고 전도 선교하는데 무슨 이유가 있습니까? Wenn wir für das Reich Gottes leben würden, wenn wir für die Missionierung leben würden, dann welche Probleme werden wir noch haben? 내 삶의 이유가 복음운동 때문이라고 말은 하는데 삶은 다르게 살아가는. Ich sage, dass meine Lebensorientierung für die Weltmissionierung liegt. Aber wenn ich immer anders handle oder wenn ich für meine eigenen Ziele lebe, dann ich werde ständig von den Problemen beeinflusst. 이제 복음을 위한 실제적인 삶이 시작되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Lass uns also das Evangelium als höchstes Ziel setzen und für das Evangelium leben.
우리의 인격으로 그걸 할 수는 없습니다. Mit unserer Persönlichkeit könnten wir diese Werke niemals in Erfüllung bringen. 그래서 예수님께서는 우리에게 성령의 충만함을 받으라고 하신 겁니다. Deshalb hat Jesus Christus uns das Versprechen von der Erfüllung des Heiligen Geistes versprochen. 우리가 그리스도 예수의 마음을 품고 살아가는 게 아니라 우리도 모르게 세상에서 학습되고 세상에서 배웠던 것들이 우리를 붙잡고 있다는 걸 깨닫기만 해도 응답은 시작되는 거예요. Anstatt für das Herz Jesu Christi zu leben, möchten wir nach den Werten der Welt leben. Und wenn wir diese Gesinnung, wenn wir diese Erkennung haben, dann werden wir von dem Moment an gesegnet. 그래서 이제 그리스도께서 가르쳐 주신 대로 그 말씀을 가지고 24 할 수 있는 그 삶을 적용하기만 한다면 그 하나님의 말씀이 우리를 변화시키고 이끌어 가시는 줄 믿습니다. Wenn wir unsere eigene Routine haben, die Lehre des Herrn Jesus Christus 24 Stunden lang zu genießen, dann werden wir die Antwort empfangen, die gesamte Welt zu bewegen. 특별히 예수님이 공생의 기간 동안 우리에게 가르쳐 주신 내용들이 있죠. Und es gibt auch die Lehre des Herrn Jesus Christus, die Jesus Christus uns selbst gelehrt hat, während er noch lebte. 그리고 부활하셔서 주신 말씀이 있습니다. Und nach seiner Auferstehung hat er uns die Auferstehungsbotschaft gegeben. 그리스도의 제자라면 부활하셔서 주신 그 말씀이 항상 내 안에 기억되도록 인도받으셔야 돼요. Als junger Christi sollten wir diese Botschaft der Auferstehung in uns tragen und wir müssen ständig davon beeinflusst werden, damit wir in unserem Alltag von der Auferstehungsbotschaft beeinflusst werden zu können. 그 안에 모든 비밀이 다 들어있어요. In der Auferstehungsbotschaft finden wir ganz viele wichtige Geheimnisse. 문을 열 때 열쇠로 열면 쉬워요. Wenn wir die Türen öffnen wollen, dann sollten wir mit dem Schlüssel versuchen, die Tür aufzubekommen. 잠긴 문을 열쇠가 아닌 다른 걸로 하려고 하니까 힘든 겁니다. Wenn die Tür geschlossen ist, aber wenn wir versuchen, mit unserem eigenen Gewalt die Tür zu öffnen, dann müssen wir viele Mühe dafür reinstecken. 예수님께서 가르쳐 주신 그 길을 가시길 주님의 이름으로 Die Lehre 축복합니다. des Herrn Jesus Christus ist der Schlüssel, also lass uns mit dieser Lehre geleitet werden. 그리고 세계 복음화 할 수 있는 그리스도 예수의 마음으로 시작하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Beginnt mit dem Inhalt des Herrn Jesus Christus, mit dem Herz Jesu Christi. 그렇게 살기 싫습니까? Wollt ihr nicht so leben? 그리스도의 예수의 마음으로 사시기 바랍니다. Lass uns mit dem Herz Jesu Christi leben. 왜냐니까 그 뒤에 진짜 축복을 하나님이 주시려고 하는 거예요. Wieso müssen wir mit dem Herz Jesu Christi leben? Weil Gott uns das wahre Segen geben möchte. 율법적으로 이렇게 살아라 그걸 얘기하신 게 아니라 정말 그리스도 예수의 마음 이걸 품을 때 하나님이 준비해 놓으신 게 있다는 거예요. Es sind keine gesetzlichen Pflichten, sondern wenn wir für das Herz Jesu Christi leben, dann gibt es etwas, was Gott für uns vorbereitet hat. 세상에서 배운 대로 다른 사람과 경쟁하고 다른 사람을 짓밟고 올라가서 성공하는 것이 진짜 성공이 아니라는 거예요. Der wahre Erfolg besteht nicht darin, dass wir gegen andere Menschen kämpfen, gegen andere Menschen konkurrieren und anderen Menschen irgendwie Schaden hinzuzufügen. 그렇게 얻은 사람들 치고 잘 사는 사람 없습니다. Natürlich gibt es solche Menschen, die durch diesen Konkurrenzkampf einen Sieg erlangt haben, aber langfristig gesehen ist das kein wahrer Erfolg. 그런데 예수님이 가르쳐 주신 이 내용으로 인도받을 때 하나님이 준비해 놓으신 것이 9절에 있는 거예요. Wenn wir aber mit dem Inhalt von Jesus Christus beginnen, dann werden wir die Inhalte auch bestätigen können, die Gott für uns dafür vorbereitet hat. 자기를 낮추시고 죽기까지 복종하셨는데 그걸로 끝이 아니라 하나님께서는 이러므로 하나님이 그를 지극히 높여 모든 이름 위에 뛰어난 이름을 주셨다고 되어 있습니다. Es steht geschrieben, dass Jesus Christus sich selbst erniedrigt hat und selbst bis zum Tod gehorsam wurde. Und darum hat ihn auch Gott erhöht und hat ihm den Namen gegeben, der über alle Namen ist. 하나님이 높이셔야 되는 거예요. Das bedeutet, dass Gott uns zu der höchsten Stelle bringen soll. 내가 높아지려고 하니까 어려워진 겁니다. Wenn wir versuchen würden, mit unserer eigenen Fähigkeit die hohe Position zu erlangen, dann werden wir davon Konflikte empfangen. 세상에서는 다른 사람에게 배려하고 하면 호구라고 해요. Und in der Welt wird häufig gesprochen, wenn wir zu viel Rücksicht für die anderen nehmen, dann dass wir wie jemand leben, die von anderen Menschen schnell ausgenutzt werden. 그렇게 살면 바보라고 얘기해요. Sie sagen, wenn ihr viel zu viele Mühe für die anderen gebt, dann lebt ihr oder dann werdet ihr schnell von den anderen auch gleichzeitig ausgenutzt. 그러다 보니까 교회 다니는 크리스찬들도 세상 사람들과 똑같이 사는 거 있죠. Das ist ja eigentlich die Logik der Welt und die Christen werden auch von dieser Aussage getroffen und sie möchten genau wie die Menschen leben aus der Welt. 절대 손해 안 보고요. Und sie möchten niemals irgendwie etwas abgeben wollen. 절대 내 거 안 뺏기고. Und sie möchten ihre eigenen Inhalte immer stärker betonen. 그러니까 교회나 밖이나
똑같아져 버렸어요. Deshalb gibt es keinen Unterschied mit der Welt und auch von der Kirche. 오늘 예수님이 가르쳐 주신 영적인 원리가 우리 안에 회복되기를 주님의 이름으로 Das ist 축복합니다. also die geistliche Logik, die geistliche Funktion, die Jesus Christus gelehrt hat in unserem eigenen Machen. 우리는 무조건 하는 게 아니라 영적인 원리를 알고 인도받는 거예요. Das tun wir nicht mit unserer Pflicht, sondern wir sehen die geistliche Logik dahinter und von dieser Logik werden wir geleitet. 내가 높아지려고 발버둥을 치는 인생이 아니라 하나님의 영광을 위해 살아가는데 하나님이 높여주는 그 축복을 회복하시기 바랍니다. Anstatt für unseren eigenen Erfolg, unsere Mühe oder unser Bestes zu geben und dafür uns bemühen, Jesus Christus, Gott sollte uns diese höchste Position schenken, damit wir für die Arbeit Gottes leben zu können. Das ist viel einfacher. 요셉이 총리가 되기 위해서 발버둥을 친 사람이 아니었습니다. Der Josef hat nicht sein Bestes gegeben, damit er als mächtiger Politiker Ägypten zu sein. 하나님 주시는 언약, 내게 주어진 환경 속에서 하나님의 언약을 누려 나가는데 하나님이 그를 총리로 세우신 겁니다. Das Versprechen Gottes hielt der Josef gut fest und er hat sein Bestes gegeben in seinem Alltag. Und eines Tages wurde er als ein mächtiger Politiker in Ägypten ernannt worden. 그래서 우리는 싸워서 이기는 사람이 아니라 싸우지 않고 하나님의 것을 누리는데 하나님이 높이시는 그 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Lass uns also uns nicht abkämpfen lassen für den Erfolg der Welt, sondern lass uns von dem Wort Gottes geleitet werden und zu dem Erfolg kommen, den Gott uns bringt. 뿐만 아니라 그 예수 그리스도의 마음을 통해서 10절에 하늘에 있는 자들과 땅에 있는 자들과 땅 아래에 있는 자들로 모든 무릎을 예수의 이름에 꿇게 하시고 Vers 10, dass in dem Namen Jesu sich beugen sollen aller derer Knie, die im Himmel und auf Erden und unter der Erde sind. 예수님은 이 땅에 오셔서 책을 남기신 적이 없습니다. Jesus Christus hat nie ein Buch hinterlassen in dieser Welt. 이 땅에서 가장 많은 기록이 바로 이 예수님에 대한 기록이죠. Aber wenn wir die historischen Berichte sehen, dann sehen wir bei meisten Fällen, dass die Berichte von Jesus sind. 이게 세상을 변화시키는 비밀입니다. Genau das ist das Geheimnis, wie wir die Welt beeinflussen zu können. 뿐만 아니라 11절에 모든 입으로 예수 그리스도를 주라 시인하여 하나님 아버지께 영광을 돌리게 Und 하셨느니라. alle Zungen bekennen sollen, dass Jesus Christus der Herr ist, zur Ehre Gottes des Vaters. 우리가 낮아지는데 하나님이 높이시는 거예요. Weil wir uns selbst erniedrigen und Gott bringt uns zu der höchsten Stelle. 세상은 뭐라고 얘기합니까? Was sagt die Welt zu uns? 절대 경쟁에서 지면 안 돼. Du solltest niemals deinen Kampf verlieren. 네 거 양보하면 너 호구가 돼. Wenn du etwas von deinem Teil abgibst, dann wirst du von anderen Menschen schnell ausgenutzt. 절대 네 거 뺏기지 마. Du solltest niemals deinen eigenen Inhalt abgeben oder aufgeben. 다른 사람은 하더라도 너는 그거 하지 마. Vielleicht könnten die anderen Menschen solche Dinge tun, aber du solltest das nicht machen. 이게 마귀의 소리입니다. Genau das sind die Stimmen von Teufel. 예수님 뭐라고 얘기하십니까? Was spricht der Jesus? 오른뺨을 맞으면 왼뺨을 내놓으라 그랬어요. Wenn du irgendwie Schläge von anderen bekommst, dann solltest du auch die andere Stelle zeigen, damit du auch irgendwie dadurch auch noch Schläge erlebst. 겉옷을 달라면 속옷까지 달라. Und wenn du etwas abgeben solltest, dann solltest du auch mehr davon abgeben. 그게 흑암을 무너뜨리는 비밀이기 때문에 Und genau das ist das Geheimnis, wie wir die Welt besiegen können und auch überwinden zu können. 우리가 여기는 독일 분도 계시지만 한국에서 오신 분도 계세요. Natürlich haben wir hier Menschen, die deutsch sind und auch es gibt gleichzeitig auch Koreaner hier. 독일에서 살려면 독일 법을 잘 따라야 돼요. Wenn ihr hier in Deutschland leben wollt, dann müsst ihr an das Gesetz von Deutschland halten. 독일에 와서 한국 법 얘기하면 안 돼요. Und ihr dürft niemals von den koreanischen Gesetzen sprechen, wenn ihr hier in Deutschland leben wollt. 그렇다면 하나님 나라에 사는 사람들은 하나님의 법으로 살아가는 거예요. Dann als Bürger des Himmelreiches sollten wir nach dem Gesetz Gottes leben. 여러분들은 세상 원리로 살아가는 것이 아니라 그리스도께서 가르쳐 주신 영적인 것을 가지고 살리는 겁니다. Ihr lebt also nicht nach weltlicher Logik, sondern ihr werdet von den geistlichen Funktionen Gottes geleitet. 그래서 여러분들은 세상에서 싸워서 이기는 사람이 아니라 싸우지 않고도 그리스도께서 주신 그것으로 살리고 회복시킬 수 있는 그리스도의 제자임을 확신하시길
주님의 이름으로 In 축복합니다. dieser Welt sollten wir als junger Christen leben, nicht wie die Menschen der Welt sollten wir leben, um für unseren eigenen Erfolg zu leben. Lass uns also in Jesus Christus das größte Geheimnis erkennen. 그래서 좀 믿는 사람들은 조금 여유가 있었으면 좋겠습니다. Und das möchte ich euch ermahnen, da ihr alle an Jesus Christus glaubt. Ich möchte, dass ihr etwas Ruhe in eurem Leben gewinnen könnt. 하나님 없는 사람들처럼 그렇게 살면 안 돼요. Ihr solltet nicht genauso wie die Menschen leben, die ohne Gott leben. 우리는 눈에 보이는 것을 얻기 위해 살아가는 게 아니라 눈에 보이지 않는 영원한 것을 얻기 위해서 살아가는 사람. Wir leben nicht irgendwie für die Werte der Welt zu leben, sondern wir möchten die Menschen der Welt retten. 그래서 눈에 보이는 작은 것 때문에 영원한 것을 빼앗기면 안 돼요. Lass uns also für die Kleinigkeit von der Welt nicht irgendwie unser Bestes geben, sondern lass uns für das ewige leben. 영적인 걸 위해 잠깐 헌신하는 것 같은데요. 그것이 영원한 축복이 되는 것임을 기억하시기 바랍니다. Es sieht aus wie unsere Mühe für den Dienst, für die Kleinigkeit, aber das führt uns zur Ewigkeit. 이미 여러분들은 그 축복 속에 와 있어요. Und bereits seid ihr gerade in diesem Segen. 왜냐하면 지금 여기에 앉아 있다는 것만으로도 여러분들은 눈에 보이는 축복 넘어서 영원한 하나님의 축복 때문에 이 자리에 와 있는 줄 믿습니다. Allein die Tatsache, dass ihr hier sitzt, bedeutet nicht, dass ihr für den weltlichen Erfolg lebt, sondern dass ihr bereits diesen Segen der Ewigkeit bereits empfangen habt. 이걸 실제로 누리시기만 한다면 영원한 하나님의 축복을 누리게 되는 겁니다. Wenn wir diesen Segen praktisch in unserem Alltag genießen können, dann werden wir den ewigen Segen in unserem Leben erfahren. 결론입니다. Jetzt kommen wir zur Schlussfolgerung. 이제 우리는 그리스도 예수의 마음을 품으면 됩니다. Also wir sollten jetzt das Herz Jesu Christi in uns tragen. 이제 살든지 죽든지 그리스도께서 영광 받으시고 하나님의 영광을 위해 살아가면 됩니다. Ob wir sterben oder ob wir leben, soll Christus verherrlicht werden. 근데 약간 손해 보는 것 같고 많은 것을 빼앗기는 것처럼 보이지만 시간 지나면 그렇지 않다는 걸 알게 됩니다. Die Arbeit für den Herrn sieht aus wie ein Verlust. Es sieht aus wie, als würden wir etwas abgeben müssen von unserem Inhalt. Aber genau das ist das Geheimnis, um die Welt zu siegen. 반대로 지금 당장 무엇을 얻으려고 발버둥을 쳐서 얻은 것 같은데 사실은 더 큰 걸 잃어버리는 거예요. Aber von der anderen Seite, wenn wir für die Kleinigkeit unser Bestes geben, damit wir nichts abgeben müssen, es sieht zwar aus wie einen kleinen Erfolg, aber später führt es zum Misserfolg. 그래서 예수님이 세우신 예배의 축복과 기도의 비밀을 놓치지 마시길 주님의 이름으로 축복합니다. Lass uns also den Segen des Gottesdienstes und das Geheimnis des Gebets niemals verlieren, die Jesus Christus uns gegeben hat. 그러면서 우리는 가장 낮은 것에서 시작하면 돼요. Also beginnt am tiefsten Ort. 나보다도 다른 사람을 더 낮게 여기고 가장 낮은 곳에서 시작하시기 Wir 바랍니다. müssen anderen Menschen besser halten als wir selbst und wir müssen für die anderen Menschen leben. 이게요 그릇을 넓히는 비밀입니다. Und das ist genau das Geheimnis, um unseren Gefäß zu erweitern. 이게 세계 복음화의 그릇을 준비하는 비밀이에요. Und genau das ist auch das Geheimnis, um das Gefäß vorzubereiten für die Weltmissionierung. 그래서 우리에게는 이제 사람의 말이 아닌 그리스도의 말씀으로 24속으로 들어가는 겁니다. Also wir leben nicht für die Aussagen der Welt, sondern wir gehen in die Lehre des Herrn Jesus Christus tief hinein. 우리가 7망대 여정 이정표로 메시지를 다 정리했지 않습니까? Wir haben durch 7 Türme, 7 Reisen, durch 7 Wegweisern die Lehre des Herrn Jesus Christus gut zusammengefasst. 그것이 실제 나의 입술의 고백과 함께 내 삶에 적용이 되도록. Und genau diese Inhalte sollte unser Glaubensbekenntnis sein. 그래서 땅 끝까지 증인되는 겁니다. Und werde Zeugen bis an das Ende der Welt. 그러면서 이 축복을 우리 후대에게 전달하면 됩니다. Und wir möchten diesen Segen an unsere nächste Generation weitergeben. 그래서 지금 우리는 예수님이 어린 양을 먹이라고 하신 그 언약을 붙잡고 금토일 시대를 열어가고 있습니다. Jesus Christus hat uns gesprochen, dass wir unsere Lämmer weiden müssen. Und genau aus diesem Kontext möchten wir das Zeitalter für Freitag, Samstag und Sonntag aufbauen. 금토일 하나님께 영광 돌리지 않으면 세상 문화에 빠져들게 돼 Wenn 있어요. wir die Kultur aus der Kirche nicht aufbauen, dann werden wir unsere nächste Generation an die Welt verlieren. 세상은 금요일부터 클럽, 파티 여기에 빠져버리잖아요. In der Welt sehen wir häufig, dass jeden Freitag gefeiert wird und viele junge Menschen dahin gehen. 하나님께 영광 돌리는 문화가 회복되길 주님의 이름으로 Lass uns 축복합니다. also die Kulturen wiederherstellen, wo wir Gott verherrlichen können. 하나님 나를 위해 사는 것이 아니라 하나님의 영광을 위해 사는 게 나도 살고 미래도 사는 길임을 기억하시기 바랍니다. Anstatt nur für uns selbst zu leben, wenn wir für die Arbeit Gottes leben, das ist der beste Weg, um uns selbst zu retten, um dieser Welt zu retten und das ist auch der beste Weg. 그래서 언약 잡은 여러분을 통해서 이 독일에 1,000망대가 세워지고
나아가서 유럽과 237 나라 5천 종족 살리는 그 응답의 주역 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Lass uns also so reichlich gesegnet werden von Gott, damit wir die 1000 Türme aufstellen können und Europa 237 Nationen 5000 Volksgruppen retten zu können. Lass 기도하겠습니다. uns gemeinsam beten. 사랑의 하나님 Lieber 감사합니다. Gott, wir danken dir. 세상에 너무 익숙해져 버린 우리가 이제 그리스도의 마음으로 새롭게 되기를 원합니다. Da wir von der Welt so stark beeinflusst worden sind, möchten wir ein neues Leben führen. 세상의 삶의 원리가 아닌 그리스도께서 가르쳐 주신 것으로 인도받게 하여 Lass uns 주옵소서. also nicht nach weltlicher Logik leben, sondern lass uns genau mit dem Inhalt beginnen, was du uns gelehrt hast. 왜냐하면 우리는 세상의 노예가 아니고 세상을 살릴 사람이기 때문에 Weil wir 그렇습니다. nicht die Sklaven der Welt sind, sondern weil wir junger Christi sind. 그래서 언약 잡은 이들을 통해서 독일과 유럽 237 나라 5천 종족이 살아나게 하여 Lass 주옵소서. durch die Menschen des Versprechens, lass uns 237 Nationen, 5000 Volksgruppen und Deutschland retten. 여기에 필요한 모든 것을 더하여 주옵소서. Bitte erlaube uns alles, was wir dafür brauchen. 예수 그리스도의 이름으로 감사하며 Im Namen 기도드렸습니다. unseres Herrn Jesus Christus haben wir gebetet. 아멘. Amen.